Sta bun wissen. Ja, weil du denkst, was das bestellt san. Klar. Kannst du. San mer ready? Ready für Trinkkopf. Also, servus, meine sehr verehrten Damen und Herren. Nachdem es im gestrigen Video ein paar Beschwerden über die Videoqualität gegeben hat, weil man jetzt nicht ganz erklären kann, bis auf die Rückkopplungen am Anfang, aber die haben wir ja dann ausgemerzt, weil wir haben mit dem Handy gefilmt, haben wir uns entschlossen, dass wir heut ein kurzes Video zum Thema Board machen, weil wir da viele Nachrichten gekriegt haben. Und morgen dann auf der Gamescom mit der Spiegelreflex filmen werden. So, dann begrüße ich nochmal. Und jetzt zeigen wir euch einmal dieses, jenes, welches, wo ihr einen Haufen Fragen dazu gehabt habt, unter anderem durch eine Snapchat-Story und durch einen kurzen Ausschnitt im Video offiziell geworden. Das teilweise schon sogenannte, manche haben gesagt Bloggerboard. Der offizielle Name dafür ist Bloggerbredel. Das schaut unten so aus. Griptape ist so geschnitten, drunter, das ist einfach das Holz quasi. Das Bredel ist selber gemacht. Überhaupt ausschlaggebende Personen an dem Teil waren diese beiden Herrschaften da, sag ich mal. Also die haben den Handwerk, also sag ich mal, das Bredel von Leimer und so, ein Großteil, sag ich mal, ist von denen ausgegangen. Ich muss mich aber bei einigen bedanken, ich hab das zu meinem Geburtstag gekriegt, ist schon länger her. Da stehen auch alle Namen von allen, die wo beteiligt waren, da außen drum. Hab mich da auch narrisch drüber gefreut. Und durch das, dass das jetzt eben in die Snaps öfter mal öffentlich geworden ist und viele gesagt haben, boah, das schaut ja ganz schön gut aus, haben wir gesagt, den zeigen wir das jetzt einmal. Also, Unterseite, du kannst einer sagen, was das ist. Das ist, der Grafik hab ich in Hamburg bei machen lassen, der dut Grafiken für Wakeboards designen. Also das ist eine Folie ähnlich wie vom Autofolieren, also ziemlich reißfest und lässt sich auch schön aufbringen. Und man ist halt ziemlich frei mit der Grafik ausmachen. Dann ist das verleimt. Auch selber gemacht, in seiner Press, die er daheim hat. Birken, oder? Birken und Pappel. Birken, Pappel. Zweimal Birke, einmal Pappel in der Mitte. Also, genau. Das Vorgestell, sag ich mal, das ist natürlich gekauft, ist schon klar. Aber das Bredel dann selber gemacht, das Griptape hab ich am Schluss dann ich draufgeschnitten, da haben wir die freie Auswahl genommen. Und das ist insgesamt, das Bredel schaut halt schon recht nice aus. Ja. Passt schon. Das bringen wir weg so weit. Kann man schon was da. Welche Mist mit Reifenscheiben sind. Mit dem Teil sind wir da in Köln unterwegs. Natürlich auch mit der Leder. Mittlerweile haben wir auf der Gamescom selber auch schon dreimal jetzt angeredet worden. Das ist eigentlich ganz lustig. Einer hat sogar auch Lederhosen angehabt. Wir haben ihn angeredet, weil er Lederhosen angehabt hat. Dann redet er uns an, dass er Sax kennt. Also, kann man machen. War ganz cool. Ja, auf jeden Fall werden wir morgen dann auf der Gamescom alles mit der Spiegelreflex filmen. Und dann die restlichen Sachen, weil, ja, das mit dem Handy, um Gottes Willen, so schlimm ist. Obwohl das HD-Auflösung ist. Obwohl das HD-Auflösung ist. Und eine leichtere Arbeit für uns wäre. Und eine leichtere Arbeit für uns wäre, weil so hätte ich halt ein Mobiltelefon mit so einem kleinen Mikrofon und so halt dann eine Kamera. Ich kann's euch ja mal zeigen. So hab ich halt dann eine Kamera mit so einem kreislichen Stativ da unten und so einem dummen Mikrofon unten drum. Aber wie es ist, ist halt so. Wie wir das halt machen, gell? So, ist da ein bisschen was. Ja, weil du denkst, was das bestellt haben. Klar. Jetzt kannst du es nicht mehr aufstellen, jetzt musst du es halten. Interessiert mich überhaupt nicht. Ja, wenn noch welche von euch in Köln sind und sagen, hat's nie, ja, weil bei uns haben wir jetzt auch ein paar über Snapchat geschrieben, ob wir sich da und da und dort treffen könnten. Ich mein, wir können jetzt nicht von der Messe vom einen Eck ins andere rennen, nur weil jetzt da, hört sich jetzt blöd an, oder nur weil jetzt da ein paar Zuschauer sind, weil das dauert halt für uns den ganzen Tag zu reißen. Ihr könnt mal schreiben bei Hatzengrad oder so und wir können euch schon sagen, wo wir sind. Aber wie gesagt, wir können jetzt da nicht jeden Tag rennen, weil sonst, glaub ich, wird's ein bisschen krass. unstressig. Ja, aber der Reis hat sowieso schon so einen Stress. Ja. Ja, hallo, mir mössen auf unsere Linie schauen. Ja. Hol mal den Äquator. So nett. Also, dann sehen wir uns morgen wieder mit, ich hoffe, vielen Impressionen von der Gamescom. Bleibt's dran, seid's freundlich. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Willst du auch noch was sagen? Ja. Jasmin? Was soll ich sagen? Schön war's. Kommt's wieder, wenn's euch gefallen hat. Schöne Grüße.